Warum genau verstehn eus Zahnärzte, egal was mir redet? Ich letztens beim Zahnarzt Kontrolle, oder? Er fragt mich wirklich so, währenddessen ich irgendwie vier Gabeln da drinnen hatte und da noch so ein Löffel oder so, was auch immer das war. Und? Haben Sie schöne Ferien gehabt oder was machen Sie beruflich? So, oh nein, was, wirklich? Und ich so, hat er mich jetzt wirklich verstanden oder sagt er jetzt einfach nur auch wirklich? Aber nicht so, als ob er dann flüssig mit dir redet. Zumindest bei mein Zahnarzt redet nicht flüssig mit mir. Merkst du dann schon, wenn er sich muss konzentrieren muss. Er am Reden da, bam, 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 ein bisschen kontrollieren und zwischendurch du erzählst und er immer so, ja, mhm. Er sagt wahrscheinlich einfach nur, weil er irgendetwas gesehen hat, wo er wieder Geld kann verdienen kann. Eine kurze Pause und dann heisst, dreht er sich um mit dem Stuhl, mit dem Rollstuhl, mit so diesen Röllestühlen. Fräst er einmal kurz um den ganzen Tisch rum und wieder an, ich mit dem Mund rede so offen, so. Oh. Dann fängt das Gespräch einfach weiter. Ich hätte schon lange vergessen, was mein Patient mir gesagt hätte. Also ich muss jetzt etwas fragen, bevor ihr zum Zahnarzt geht. Sind wir mal ganz ehrlich, wir alle putzen uns noch die Zähne, oder? Erstens finde ich nicht so geil für den Zahnarzt, wenn er bei mir reinlangen muss und plötzlich so ein halbes Sandwich noch rauskommt. Drittens oder zweitens, ich kann das einfach nicht. Ich kann es nicht. Und ich hoffe einfach, dass er dann sagt, wow, Sie haben aber gut Zähne geputzt die letzten paar Monate. Und ich so, ja, natürlich. Zwei, drei Mal habe ich es vergessen und sonst, ich weiß auch nicht. Wenn ihr gerne zum Zahnarzt, schreibt es mal in den Kommentar und wie oft habt ihr schon Zähne ziehen? Ich sage euch, ich mit meinen 7, ich bin ganz weit vorne. Glück hat mir meine Zähne irgendwie noch retten. Danke vielmals an meinen Zahnarzt, ich liebe Sie.